Siebte Seitenteilnehmer kommen heran. Preis von Solvalla, alle acht Pferde am Auto. Meter bis zur Marke. Das siebte Rennen ist gestartet. An der Innenkante Finish Winner, European Winner, aber von außen kommen Mephisto SAS und ganz zögernd ist Starello in die Partie gegangen. Mephisto SAS hat die Führung übernommen, außen Botticini, lässt sich nun zurückfallen, versucht an die Innenkante zu gelangen, aber da ist kein Platz, denn da ist European Winner hinter Finish Winner und außen Botticini. Aber wohl kein Winner, denn er muss außen bleiben. Jetzt muss er wieder los. Mephisto SAS, Botticini greift erneut an. Auf der Überseite Mephisto SAS, bedrängt von Botticini. Dahinter Finish Winner. Hat er sich jetzt die Lücke da herausgefahren, um einzuparken? So sieht es aus. Versuch geglückt. Es geht in den Bogen hinein. 8-4 die erste Zwischenzeit. Mephisto SAS vor Botticini und Finish Winner, dann European Winner. 13-4 die erste Zwischenzeit und am Ende des Feldes Starello. Teilnehmer gehen durch den Loroper Bogen und jetzt sind alle an der Innenkante. Gänsemarsch-Formation, Ausgangs des Bogens mit Mephisto SAS, Botticini, Finish Winner, European Winner. Dahinter dann Sanne Flevo. Dann sieht man Lavinia Love, Gucci Diamant und Starello am Schluss. So kommt das Feld wieder an den Zuschauern vorbei mit Mephisto SAS. Mephisto SAS geht als erster nun gleich auf die Schlussrunde und vom Ende her setzt jetzt Starello an. Kommt hier vom Ende weiter, 1000 Meter noch bis zum Ziel. Starello auf dem Vormarsch, Zwischenzeit 16-1. Durch den Bogen Mephisto SAS, Botticini, Finish Winner, European Winner und Starello außen. Dann Sanne Flevo. An Starello hat sich Lavinia Love dran gehängt und am Ende des Feldes nun Gucci Diamant. So kommen die Pferde auf die Überseite und Starello kommt immer weiter. Er ist schon Dritter. Vorne Mephisto SAS, dann Botticini, außen Starello, die ersten drei. Es geht auf den letzten Bogen zu Ende gegenüber, fast erreicht mit Mephisto SAS, außen Starello, innen Botticini, 500 Meter noch. 17:3 die Durchgangszeit, Mephisto SAS, Starello, Botticini und Lavinia Love, Finish Winner geschlagen, fällt zurück, Sanne Flevo geht vorbei, jetzt hat auch Botticini ausgespielt. Im Scheitel des letzten Bogens, Mephisto SAS, Starello. Mephisto SAS, Starello, dahinter Lavinia Love, Sanne Flevo, es geht um die letzte Ecke. In der Distanz Mephisto SAS, Starello, Lavinia Love, Mephisto SAS, Starello, Lavinia Love kommt, Mephisto SAS wehrt sich, Starello greift an, Lavinia Love außen, Mephisto SAS, Starello, Starello, Starello mit einem knappen Vorteil gegen Mephisto SAS und Lavinia Love. 14-4, die letzte Halbe. Vorläufiger Richterspruch für das siebte Rennen. Es gewinnt die 4 Starello vor der 5 Mephisto SAS und der 7 Lavinia La. 4-5-7 vorläufig. Achtes Rennen, Preis von Malmö. Hier starten alle 8. 1 bis 8, 8 Pferde im achten Rennen. Vorletztes Rennen des heutigen Tages.